Ein Elementärer, ein Lebensspender und ein Zerstören. Ein Waldgott. Ein Waldgott, hm? Ich glaube, ich hole mein Big Baby her. Hilfe! Mein Baby, hilf mir! Hilf mir! Gar nicht, was will ich tun, Mann? Baby, ich kann die Tür! Kommen Sie bitte, junge Dame, Sie haben nichts zu befürchten. Wir haben alles unter Kontrolle. Baby, ist doch die Tür! Beide ich nicht, mir ist ein Schmiedling! Na klar. Na. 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 Wo ist das? Wo ist das jetzt? Na los doch, laufen Sie! Los! Verschwinde, Blue. Ja, kommen Sie, Hoheit. Und du? Ich werde es dir so schonend erklären, wie ich kann. Meine Zigarre, das war die kubanische. Jetzt werde ich aber sauer. Oh, Kacke! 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 Scheiße, Mann! Zahn, zufrieden? Ich brauche, Kumpel, das war's. Das würde ich lassen, wenn ich du wäre. Hallo. Was haben Sie gesagt? Greg, du darfst den Prinz nicht verletzen. Was? Wenn du ihn verletzt, verletzt du auch sie. Was ist das, Ritter? Gibst du mir das Kronenstück? Nein. Gib das mir. Nein. Ja. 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 Red, sie sind miteinander verblieben. Red! Liz! Red, taus auf! Du hast dich sicher schon oft gefragt. Bin ich sterblich? Jetzt bist du es. Abraham, viele sind für diese Krone gestorben. Hier wird es auch. Es passt nicht! Es tut mir! Es tut mir! Red, wir brauchen dich hier! Marble! Fieses, Kleines! Schieß, Elf! Schieß, Wasser! Fertig! Schieß, Kleine! Ihr solltet jetzt abhauen. Oben steht ein Feld. Ich komme wieder hin. Wir müssen uns den Weg freimachen. Weg hier! Wir müssen jetzt zum Feld. Ey, los, die Treppe hoch! Komm, Liz, verbrenn Sie alle! Raus! Raus! Wir brauchen die Treppe! Los in den Zähnen! Rein in den Zähnen! Oh nein! Stier! Das Feuer gehört mir! Das Feuer ist in... Das Feuer gehört mir! Das Feuer gehört mir! Das Feuer gehört mir! Untertitelung des ZDF, 2020